Ansara, du schönst jung der Schöne, du raue Schönheit. Mutter von Kunst und Kultur, Spender von Leben. Schon viel sind aus deinem Schoss entsprungen, vielen hast du das Leben geschenkt. Und auch Fremden verwehrst du deinen Schutz nicht, sondern empfohlst sie mit offenen Armen. Vom Bettler bis zum König, vom Maus bis zum Kamel. Schon seit Menschengedenken trotzest dieser unwirklichen Gegend. Wie eine Oase in der Wüste bietest du dem Tod anmutig die Stirn. Unter deine Odren sprudelt Leben, pulsiert der Schöpfergeist mit Liebe zum Detail. Du leuchtest wie ein Diamant unter Kieselsteinen und deine Weisheit strahlt gleissendes Licht bis ans Ende der Zeit. Doch was ist passiert? Ist das Ganze etwa nur ein Traum gewesen? Nein, so zynisch kannst selbst du nicht sein, dass deine eigenen Kinder schutzlos ihrem Schicksal überlässt. Der Tod hat dich eingeholt. Jetzt liegst du hier, blattgewälzt, zerrissen, gedemütigt, vergewaltigt. Deine Innereilung auf offenen Strassen, ausgeschlachtet und in Dreck geschmissen. Selbst der Himmel ist leer, grau und gerannt um deinen Verlust. Nur noch eine Öde herrscht, so wie das Auge sieht. Leer und still, der Tod ist allgegenwärtig. Nur noch bevölkert von hungrigen Geiern mit blutunterlaufenen Augen, die nur darauf warten, sich auf ihr nächstes Opfer zu stürzen. Wo ist all das Leben hin? Staub liegt in der Luft. Staub liegt auf dem Weg. Staub in den Augen, doch Tränen sind es wert. Ich lege mich auf den Boden, so auf die Erde. Ich schließe meine Augen, höre die langsam sterben. Und mit dir stirbt die Hoffnung an das Ansara, das ich sehe. Und verflüchtigt sich im Wind. Ansara ist gesehen.